Pass auf. Die Birken pflanz ich do. Mehr Birken braucht das Land. Damit da grünt. Wie in der grünsten Hölle. Ja, das passt schon. Das Graffe wuchst noch. Aber da unten die Ebene werden wir wahrscheinlich ein bissel ausbauen, oder? Wird wahrscheinlich. So, Obsidian is fertig. Einer hammer noch. Ja gut, mit der Kohle geht's schneller. Holz genauso, das is schon fertig. Das Holzschwert kann einfach halten, schön. Alter, meine Öfen. Die setz ich schon mit einer. Wie schaut's mit der Farb aus? Oh Gott, das dauert doch. Beim Festhalten, ausprobieren. Mit dem roten Holz, was sagt ihr dazu? Passt, oder eigentlich? Eine schöne rote Hütten, geht schon. Das bedeutet, her damit. Also die Farb hab ich verboten. Und die Wände, wie hoch machen die? Wie war da immer mein System? Vier hoch, oder? Glaub ich zumindest. Waren die vier hoch oder fünf? Ich weiß gar nicht mehr. Ich glaub, da muss ich in meiner privaten Welt nochmal nachschauen, wie mein System war. Freunde, Bredel marsch. Einmal drumherum. Da sind die Lampen, ist die noch weg? Schon, oder? Die fliegt ja dauernd vor der Nasen rum. Da reißt ein bissel was weg. Und breiter Marsch war der Plan. Also, Leafy, wenn du nicht gleich gehst, dann erschlag ich dich. Ich wollte so. Und es kannte nur Gewalt. Aber, Scheiße. Wenn ich ein rotes Haus hab, dann sollt ich kein rotes Dach mehr nehmen. So, kann man sich das ein bissel vorstellen schon, oder? Wie der Plan ist. Ja, so mej, ha? Hemmer diese Synthwave. Wir benötigen zarte Klänge zum Bauen. Dann mach ich noch die annere Reih rundum, gell? Un dann brauch ich mol en Boden. Also, Buam, es nimmt schon Form noch. Auch wenn es noch e bissel dauern mag. Da is emol Woodfloor. Wie schaut denn aus? Nochmal 200. Und die Slabs sin schon wieder fort. Ja gut, kriegt es rein. Und der Woodfloor meines Vertrauens. Klangen die 200? Meistens schaut's ja gar nicht so viel aus, gell? Da, gell, Kumpel. Da bauen wir nicht hin. Der geht da nicht hin. Aber ich sag mal, letztendlich haben wir doch ein bissel was geschafft, oder? In der ersten Aufnahme seit 5 Jahren. Der Woodfloor, der is futsch. Nochmal 80. Kann genau klangen. Also Mona, der Boden is erinnert. Wie schaut denn aus mit dem Fenster? Hast du ein Window? Dafür brauch ich erstmal eine Tür und ein Glas. Oh Scheiße. Fürs Glas brauch ich einen Sand. Der Sand, vielleicht da hinten, hä? Am Strand. Möchtest du am Strand sausen, hä? Für zwischendurch mal. Denn der Strand war in der Ferne, warte mal. Ich hab da meinen Gleiter. Was möcht denn der? Die Belohnung. Cubite, wo brauch ich die? Die Cubites. Die brauch ich da erinnert. 329 hab ich. Trophäe, ja, die brauch ich net. Aber en gscheiten Hut, was hast denn du? Mit dem Cowboy-Hut? Nein. Aber en Bauhelm, hä? Was sagt der dazu? Die haben doch Panik. Wobei, scheiß drauf, nimm den Bauhut. Der Super Retro Hammer, was bringt der? Ja, das is e bessere Waffen. Geil, schön Laserschwert. Bei 200, kauf ich für 1 Dollar. Und jetzt hab ich ein weißes Laserschwert. Schaut net beschissen aus. Aber wir wollten ja zum Strand. Und zwar Begleiter. Hört das? Ein Schissert. Weepwood, wart einmal. Und da ist der Strand, da im Sumpf. Cattails. Also, du kannst sagen, was du magst, aber sonst seh ich keinen. War der verkehrte Strand. Wobei, wart einmal. Du, wie schaut denn aus? Der Güppel da, taugt der was? Mit dem Knüppel des Vertrauens. Sausi Domi. Dusk Truffle. Da e bissel was. Hey, du geile Krabbe. Braucht der Prügel. Oh, wart einmal. Die sind ja zwei. Bumm, ich bin fort. Können die planschen? Natürlich. Saufen die ab. Ja gut, abgesoffen. Was ist denn das da unten? Ah, Sand. Und wie schaut's aus? Ein Dusk Pebble. Mir wurscht, wer das ist. Den Sand brauch ich. Pebble, geh weg da. Hin woanders. Also die Obsidian Handschuh is aa net schneller. Der kennt e bissel flotter sei. Pass uff, Eisen, was hammer gesacht? Dabei is Salzstein, oh Gott. Wobei, die Slabs krieg ich zusammen. Klopf uff Go hab ich. Aber Eisenbahn. Oh, bumm, der schluckt mich. Und der Gegner war mächtig. Moment, ich brauch Brotzeit. Alter. Der steckt dabei. Münzen. Wo tu ich mir die Münzen?